In diesem Trainingsmodul lernen Sie, diese Elektrolokomotive der Baureihe 103.1 zu fahren. Wenn Sie bereit sind anzufangen, steigen Sie ein. Setzen Sie sich auf den Lokführersitz. Sie werden den Zug in dieser Einführung über eine kurze Distanz fahren und den Fahrgastbetrieb durchführen. Um diese Lokomotive in Betrieb zu setzen, muss der Richtungsschalterhebel eingesetzt werden. Stellen Sie den Richtungsschalter in die Position Neutral, während wir den Führerstand übernehmen. Die Zugspitzensignale müssen eingeschaltet werden, um anzuzeigen, dass dieser Zug betriebsbereit ist. Aktivieren Sie die Bremsen mit Hilfe des Bremsschlüssels, damit Sie von diesem Führerstand aus die Bremsen ansteuern können. Diese Lokomotive besitzt zwei Bremsen. Sie werden das Führerbremsventil nutzen, welche die Bremsen des gesamten Zugverbandes ansteuern kann. Wenn Sie als einzelne Lokomotive unterwegs sind, ergibt es mehr Sinn, die direkte Bremse zu benutzen. Sie ist schneller, liegt aber nur an der Lokomotive an. Öffnen Sie die Fahrgasttüren, um den Fahrgästen den Ein- und Ausstieg zu ermöglichen. Schließen Sie die Türen, bevor Sie abfahren. Der Richtungsschalter gibt die Fahrtrichtung vor. Da wir nun zur Abfahrt bereit sind, bringen Sie ihn in die Stellung Vorwärts. Für eine schnellere Beschleunigung kann der Trafoschalter verwendet werden. Dadurch werden die Fahrmotoren mit jeweils 100 Volt zusätzlich versorgt und die Leistung erhöht. Um Schäden an der Lokomotive zu vermeiden, sollte der Schalter nicht länger als 2 Minuten oder in Zügen mit mehr als 8 Wagen verwendet werden. Wenn zu viel Leistung angewendet wird, kann der Hauptschalter ausgelöst werden. Stellen Sie, wenn das passiert, den Fahrstufenschalter auf 0 und schließen Sie den Hauptschalter, um die Lokomotive wieder in Gang zu bringen. Lösen Sie die Bremsen und fahren Sie ab. Das große Rad in der Mitte ist der Fahrstufenregler. Dieser steuert, wie viel Leistung in der Lokomotive aufgeschaltet wird. Stellen Sie über den Fahrstufenregler die benötigte Fahrstufe ein und die Fahrmotoren werden stufenweise die vorgeschaltete Leistung anwenden. Die derzeitig vorgewählte Fahrstufe wird auf dem Führerpult angezeigt.
Bevor wir mit dem Bremsen beginnen können, muss der Fahrstufenregler in die Stellung 0 gebracht werden. Sollten Sie dies nicht tun, wird der Bremsvorgang eine Traktionssperre auslösen. Die erste DB-Baureihe (103.1) wurde 1970 erstmals eingesetzt. Sie war für das neue Intercity-System der DB konzipiert, musste also in der Lage sein, einen 400-Tonnen-Zug mit 200 km pro Stunde zu ziehen. Diese ersten Intercity-Services waren nur für Passagiere der ersten Klasse. Wagen der zweiten Klasse wurden später, im Jahr 1979, hinzugefügt und führten zu einem starken Anstieg der Popularität und Nachfrage. Die Wagen der zweiten Klasse erhöhten das Gewicht der Züge auf über 600 Tonnen, auf ohnehin schon anspruchsvollen Routen. Die Baureihe 103.1 erwies sich jedoch als leistungsfähig, da sie mit einer Leistung von 7.440 kW, 9.980 PS, eine der stärksten jemals produzierten Elektrolokomotiven ist. 4 Prototypen und 145 Serieneinheiten der Baureihe 103 wurden produziert und bis 1987 hatten sie in Deutschland das Monopol für schnelle Passagiertransporte mit Geschwindigkeiten von über 160 km pro Stunde. Es war keine Seltenheit, dass einzelne Lokomotiven täglich mehr als 1000 Kilometer zurücklegten. 1985 stellte eine Elektrolokomotive der Baureihe 103 mit 283 km pro Stunde einen neuen Geschwindigkeitsrekord für einen deutschen Zug auf. Sie nähern sich dem nächsten Bahnhof. Wenden Sie mit Hilfe des Führerbremsventils ein wenig Bremskraft an, um den Zug zu einem sanften Halt zu bringen.
Gute Arbeit. Damit wären wir alle Grundlagen zum Betrieb dieses Zuges durchgegangen.